Den Schnürsenkel einfach in Ruhe. Also gut, ich hör dir ja zu. Miau. Ja? Wow! Gary, das gibt's ja nicht. Du kannst wirklich Schuhe binden. Heiliger Haifisch, wie hast du denn das gelernt? Kriegst du ihn nicht zu den Schuhen, dann pass auf und hör gut zu. Setz dich hin und auf einen Blick, lernst du den Schleifentrick. Du nimmst dein Band in jede Hand, verspürst die Bänder ganz rasant. Hast du den Schleifentrick erst raus, sehen deine Schuhe prima aus. Du gehst vor und zurück und hin und her, der Schleifentrick ist gar nicht schwer. Wie die Hasenohren auf dem Weihnachtspresent machst du dein Schleifchen. Du hast Talent, hast du den Schleifentrick erst raus, sehen deine Schuhe prima aus. Hast du den Schleifentrick erst raus, sehen deine Schuhe prima aus.